Novena zum Heiligen Geist, achter Tag. Komm herab, o Heiliger Geist, der die finstere Nacht zerreißt, strahle Licht in diese Welt. Komm, der alle Armen liebt, komm, der gute Gaben gibt, komm, der jedes Herz erhält. Höchster Tröster in der Zeit, Gast, der Herz und Sinn erfreut, köstlich Labsal in der Not. In der Unrast schenkst du Ruh, haust in Hitze Kühlung zu, spendest Trost in Leid und Tod. Komm, o du glückselig Licht, fülle Herz und Angesicht, dring bis auf der Seele Grund. Ohne dein Lebendigwehen kann im Menschen nichts bestehen, kann nichts heil sein, noch gesund. Was befleckt ist, wasche rein, Dürrem gieße Leben ein, heile du, wo Krankheit quält. Wärme du, was kalt und hart, löse, was in sich erstarrt, lenke, was den Weg verfehlt. Gib dem Volk, das dir vertraut, das auf deine Hilfe baut, deine Gaben zum Geleit. Lass es in der Zeit bestehen, deines Heils Vollendung sehen und der Freuden Ewigkeit. Amen. Halleluja. Beuge die stolzen Herzen, löse den verbohrten Willen, schmelze das zu Eis gewordene Herz, wärme das Kalte und führe das Verlorene. Die Gabe der Weisheit. Die Weisheit verkörpert alle Gaben des Heiligen Geistes, so wie die Liebe alle Tugenden umfasst. Weisheit ist die vollkommenste Gabe. Über die Weisheit steht geschrieben: Alle guten Dinge habe ich durch sie erhalten und alle unzähligen Reichtümer durch ihre Hand. Es ist die Gabe der Weisheit, welche unseren Glauben vermehrt, unsere Hoffnung stärkt und unsere Liebe entzündet. Sie fördert die Tugenden im höchsten Grade. Weisheit erleuchtet den Verstand, göttliche Dinge zu erkennen und zu schätzen. In ihrem Licht verlieren irdische Dinge ihren Glanz, während das Kreuz Jesu eine Süße hervorbringt, gemäß dem Wort unseres Erlösers. Nimm mein Kreuz auf dich und folge mir, denn mein Kreuz ist leicht und mein Joch ist sanft. Komm, Geist der Weisheit, und erleuchte meine Seele mit den Wundern deiner himmlischen Dinge, der herausragenden Größe, Stärke und Schönheit. Lehre mich, diese Gaben über alles zu lieben, mehr als alle vergänglichen Freuden und Genugtuungen dieser Erde. Hilf mir, diese zu erhalten und für immer zu besitzen. Amen. Auf meinen Knien und vor der Vielzahl der himmlischen Zeugen bringe ich mich mit Körper und Seele dir dar. Unendlicher Geist Gottes, ich bewundere dein Licht, deine Reinheit, deine unfehlbare Gerechtigkeit und die Macht deiner Liebe. Du bist das Licht und die Kraft meiner Seele. In dir lebe ich, bewege ich mich und bin ich. Ich wünsche mir, dich niemals zu verletzen durch meine Treulosigkeit gegenüber deinen Gnaden. Und ich bete von ganzem Herzen, von der kleinsten Sünde dir gegenüber ferngehalten zu werden. Gütigerweise leite jeden einzelnen Gedanken von mir und versichere mir, dass ich immer nach deinem Licht suche, auf deine Stimme höre und deinen gnadenvollen Eingebungen folge. Ich klammere mich an dich und gebe mich dir hin und bitte dich um deiner Gnade, über mich in meiner Schwäche zu wachen. Während ich mich an deine durchbohrten Füße halte und deine 5 Wunden betrachte und auf dein kostbares Blut vertraue, deine durchbohrte Seite und dein verwundetes Herz verehre, bitte ich dich, angebeteter Geist Gottes, Helfer meiner Schwachheit, mich in deiner Gnade zu halten, dass ich nicht gegen dich sündige. Sei mir gnädig, Heiliger Geist, Geist des Vaters und des Sohnes,
immer und überall zu sagen. Sprich zu mir, Herr, dein Diener hört dich. Amen.